Ja, hallo und herzlich willkommen zur neuen Folge der Besseren Zeiten Wagenknechts Wochenschau. Ja, man hat das Gefühl, wir sind schon im Krieg. In einer martialischen Rede hat Bundeskanzler Scholz am letzten Sonntag eine seit dem Zweiten Weltkrieg so nicht mehr dagewesene Aufrüstung Deutschlands eingeleitet. Das 2%-Ziel der NATO will man in Zukunft mindestens erfüllen, vielleicht sogar übererfüllen. Das heißt pro Jahr 70 Milliarden für Militär, für Waffen, für Rüstung, 20 Milliarden mehr als bisher. Und als ob das nicht genügt, wird noch in einem Sonderfonds ein gigantisches Budget von 100 Milliarden Euro bereitgestellt, von dem man dann Kampfdrohnen einkaufen möchte oder auch neue Flugzeuge, mit denen sich Atombomben transportieren lassen. Und statt Entsetzen Beifall von fast allen Seiten. Außerdem werden jetzt der Ukraine großzügig Waffen geliefert, auch etwas, was noch bis vor wenigen Tagen in Deutschland selbst von wichtigen CDU-Politikern nicht für sinnvoll angesehen wurde. Ja, und es werden brachiale Wirtschaftssanktionen verhängt, die natürlich in erster Linie nicht Putin oder die Oligarchen treffen werden, sondern die ganz normalen, einfachen Leute in Russland und übrigens auch hierzulande, die Menschen, die jetzt schon unter explodierenden Preisen zu leiden haben. Aber klar, wenn Krieg ist, wer darf da noch über Preise reden? Oder auch nur sein Erstaunen darüber zum Ausdruck bringen, wie schnell da jetzt plötzlich 100 Milliarden aus dem Ärmel gezaubert werden. 100 Milliarden, man stelle sich mal vor, was man damit alles machen könnte. Den Krankenhäusern, in der Pflege, bei den Renten, bei den sozialen Leistungen, bei der Umgestaltung unserer Wirtschaft in Richtung einer umweltgerechteren, grüneren Produktion. Aber jetzt, wo Putins Bomben auf die Ukraine fallen, verbieten sich natürlich solche Fragen. Wer jetzt nicht mitmacht beim Kriegsgeheul, der setzt sich dem Verdacht aus, selbst einer von Putins Schergen zu sein. Früher nannte man sowas Vaterlandsverräter. Der völkerrechtswidrige Überfall auf die Ukraine hat zu einer Kehrtwende in der deutschen Außenpolitik geführt. Plötzlich gelten alle, die in den letzten Jahren und Jahrzehnten für Verständigung mit Russland, für Entspannung geworben haben, als hoffnungslose Naivlinge, die Putin auf den Leim gegangen sind und jetzt von der Geschichte widerlegt wurden oder die im schlimmeren Fall sogar mitverantwortlich gemacht werden für diesen Krieg. Und entsprechend leise sind die meisten von ihnen jetzt geworden. Wer jetzt noch dafür plädiert, Verhandlungslösungen zu suchen, dem schallt Empörung entgegen und Entsetzen, weil mit einem Aggressor darf man ja schließlich nicht verhandeln. Jetzt wird nicht mehr geredet, jetzt wird Russland ruiniert, wie es wortgleich sowohl Ursula von der Leyen als auch Frau Baerbock als Ziel ausgegeben haben. Russland ruinieren. Nicht Putin, Russland, haben sie gesagt. Und überhaupt hat man, wenn man den öffentlichen Diskurs verfolgt, den Eindruck, seit Hitlers Überfall auf Polen ist Vergleichbares auf unserem Globus nicht mehr vorgekommen. Und es stimmt ja. In der Einschätzung Putins haben sich viele geirrt, ich auch. Aber trotzdem muss man doch jetzt mal innehalten und sich fragen, wohin das führt, was wir jetzt gerade erleben. Und ob es irgendjemanden gibt, dem das hilft, mal abgesehen von den Aktionären der großen Waffenschmieden, bei denen jetzt wahrscheinlich permanent die Champagnerkorken knallen. Fangen wir mit den Wirtschaftssanktionen an. Was bringen die? Wem helfen die? Ich meine, niemand hat was dagegen, oder ich zumindest nicht, wenn man jetzt die Konten von Leuten einfriert, die direkte oder indirekte Mitverantwortung für diesen Krieg tragen. Aber was hat ein russischer Arbeiter, der jetzt wegen der Sanktionen vielleicht seinen Job verliert? Oder eine alte Frau in einem russischen Dorf, die schon vorher in Armut gelebt hat und jetzt ihre Lebensmittel vielleicht nicht mehr bezahlen kann? Was haben diese Menschen
mit diesem Krieg zu tun? Haben Sie ihn eingeleitet? Haben Sie ihn befürwortet? Haben Sie irgendeine Chance, ihn zu beenden? Es ist doch nachgerade absurd, einerseits immer wieder zu betonen, dass Russland ein autoritäres System ist und auf der anderen Seite ernsthaft zu glauben, die normale russische Bevölkerung würde und könnte Putin stürzen und man müsse sie nur hinreichend quälen, um das zu erreichen. Was ist das für eine verquere Logik? Diese Wirtschaftssanktionen werden mit Sicherheit sehr viel Armut und Leid in Russland verursachen. Das Sterben und das Leid in der Ukraine werden sie weder beenden noch verkürzen. Und ganz abgesehen davon bewirken sie natürlich vor allem eins: längerfristig wird sich Russland jetzt voll und ganz nach China, womöglich auch nach Indien orientieren und wird da Alternativen aufbauen. Alternativen, die irgendwann dazu führen können und wahrscheinlich auch werden, dass Russland nicht mehr darauf angewiesen ist, uns sein Gas zu liefern. Und alle bejubeln jetzt die Waffenlieferungen an die Ukraine, weil wir das Land ja unterstützen müssen. Ja, sicherlich muss man ein Land unterstützen, das überfallen wird. Aber bitteschön, was sollen diese Waffen in diesem Krieg denn bewirken? Glaubt irgendjemand ernsthaft, dass die Ukraine eine Chance hat, diesen Krieg militärisch für sich zu entscheiden? Ich bin kein Militär, aber alle Militärs, die sich dazu geäußert haben, schließen das aus. Und wenn das so ist, dann heißt, mehr Waffen in diesen Krieg zu liefern, in Kauf zu nehmen, dass mehr Menschen auf beiden Seiten in diesem Krieg sterben werden. Nichts anderes. Und wozu dann Waffenlieferungen? Dafür, dass wir uns solidarisch fühlen und uns feiern können? Und dass diejenigen, die die Waffen produzieren, noch ein paar extra Profite mehr machen? Das kann doch keine ernsthafte Politik sein. Und schließlich diese irre Hochrüstung. Wo soll denn das enden? Ich meine, wir haben aktuell einen Verteidigungsetat, der liegt bei 50 Milliarden Euro. Das sind immerhin über die letzten Jahre ist das eine Steigerung von über 10 Milliarden. Und wenn dann gesagt wird, ja, die Bundeswehr ist so desolat, die könnte noch nicht mal unser Land verteidigen, dann frage ich mich, ja, was passiert denn eigentlich mit diesen 50 Milliarden, wenn die Bundeswehr dann noch nicht mal in der Lage ist, das Land zu verteidigen? Mit 50 Milliarden, wo fließt denn dieses Geld hin? In irgendwelche Auslandseinsätze? Vielleicht war das der Fehler. Aber man kann doch nicht ernsthaft sagen, bei 50 Milliarden, das müssen wir noch weiter steigern. Über 70 Milliarden wären das ja, wenn man die 2% erreicht. Ganz nebenbei, das wäre mehr, als aktuell Russland ausgibt. Nun weiß ich, dass das nicht 1:1 vergleichbar ist. Aber trotzdem zeigt das doch die Dimension, in welcher Größenordnung jetzt Geld in Rüstung fließen soll. Und zu welchem Ziel, zu welchem Sinn, zu welchem Ende? Aktuell gibt die NATO 18-mal so viel für Rüstung und Kriegsgeräte aus wie Russland. Das hat den Krieg in der Ukraine nicht verhindert. Und glaubt irgendeiner im Ernst, wenn es nicht 18-mal so viel gewesen wäre, sondern 20-mal oder 30-mal oder 40-mal so viel, dann hätte es den Krieg verändert? Das ist doch absurd. Oder gibt es im Ernst Planspiele? Irgendwann in einer militärischen Auseinandersetzung mit Russland bestehen zu wollen. Da kann man nur sagen, um Gottes Willen. Denn genau das geht nicht mehr, seit es auf dieser Welt Atommächte und Atomwaffen gibt. Und das muss doch der schlichteste Verstand begreifen. Ein Atomkrieg ist nicht führbar, egal mit welchen Rüstungsausgaben, egal mit welcher Hochrüstung. Ein solcher militärischer Konflikt muss um jeden Preis verhindert werden. Das ist doch das, worum es heute geht. Wir haben ja aktuell schon die Situation, dass Putin angekündigt hat, seine Atomstreitkräfte in Alarmbereitschaft zu versetzen. Natürlich kann man davon ausgehen, das ist vor allem eine martialische Drohgebärde, um Angst zu machen. Aber ich gebe zu, ich habe Angst. Ich habe Angst, dass wir jetzt in einer Dynamik sind, in einer Spirale der Eskalation von Konflikten.
die irgendwann an einen Punkt kommt, den vielleicht niemand will, den vielleicht auch derzeit niemand beabsichtigt, weil niemand wahnsinnig ist, aber der trotzdem dazu führen könnte, dass irgendwann die NATO und Russland direkt in militärischem Konflikt stehen. Und das ist ein Punkt, bei dem fraglich ist, ob Deutschland, ob Europa, ob die Menschen hier das überleben würden. Ich kann mich noch gut an die 80er Jahre erinnern. Ich war damals Teenager. Das war die Zeit, als Ronald Reagan seine Sternkriegspläne entwickelte und als die beiden Blöcke, atomar hochgerüstet und bewaffnet bis an die Zähne, sich am eisernen Vorhang gegenüberstanden und man eigentlich immer Angst hatte, dass jeden Moment ein atomares Inferno ausbrechen könnte und sei es durch ein Missverständnis. Und wir wissen heute, es gab tatsächlich mal einen Alarm in der russischen Zentrale, wo man den Eindruck hatte oder glaubte, es könnten Raketen kommen und der zuständige Offizier besonnen zum Glück nicht auf den Gegenschlagsknopf gedrückt hat. Das war die Zeit der 80er Jahre und ich weiß nicht, wie viele von euch sich daran noch erinnern können, wer das noch erlebt hat. Ich muss sagen, ich war damals unendlich dankbar, als Gorbatschow an die Macht kam und als er alles daran setzte, diese gefährliche Situation zu entspannen. Die Menschheit wurde in ihrer Geschichte von skrupellosen Machthabern bisher in 2 Weltkriege geführt. In beiden dieser Weltkriege ging es um die Neuaufteilung der Welt. Es ging darum, welche Einflusssphären die Großmächte haben. Es ging um Rohstoffe, um Absatzmärkte. Ganz brutal gesagt ging es darum, wer welchen Teil der Welt ausplündern darf. Und dafür wurden Millionen ermordet und unendliches Leid unter die Menschen gebracht. Und Gorbatschow hat damals etwas getan, was in der Geschichte eigentlich ohne Beispiel war. Er hat ohne Krieg, ohne dass ein einziger Schuss fiel, auf einen Großteil der russischen Einflusssphäre verzichtet und seine Soldaten zurückgezogen. Und er hat das getan, um die Blockkonfrontation zu überwinden und den Weltfrieden zu sichern. Und er wurde betrogen. Die USA hatten erklärtermaßen nach dem Ende des Kalten Krieges ein großes Ziel: zu sichern und zu gewährleisten, dass sie und nur sie die einzige Weltmacht bleiben und dass nie wieder eine Macht entstehen sollte, die ihnen Paroli bieten kann, die ihnen auf Augenhöhe gegenübertreten kann. Und deswegen haben sie alles daran gesetzt, die Russen mehr und mehr aus Europa zu verdrängen. Weil natürlich, und das haben sie ja immer wieder auch offen gesagt, das Zusammengehen europäischer Technologie und russischer Rohstoffe, das war für sie eine geopolitische und auch wirtschaftliche Gefahr und das galt es zu verhindern. Und die Ironie dieser ganzen Geschichte ist, dass gerade durch diesen Umgang auch Russland später unter Putin mehr und mehr dazu überging, auch wieder wie eine Großmacht zu agieren, die in Einflusssphären denkt, die Einflusssphären verteidigt und die guckt, wo sie ausweiten kann. Das hat Russland in Georgien gemacht und in Syrien. Selbst in Afrika ist Russland inzwischen präsent. Da geht es um Rohstoffe, geht es auch um Explorationsverträge natürlich für große russische Oligarchen, genauso wie eben andere Mächte da präsent sind. Da geht es dann um Rohstoffe für westliche Konzerne. Ja, und jetzt in der Ukraine, das ist insoweit eine Zeitenwende, als jetzt erstmals dieser Großmachtdrang ins Expansive gewendet wurde, ganz offen ins Expansive. Aber so zu tun, als geschehe da etwas seit 70 Jahren nie mehr Dagewesenes, wie scheinheilig ist das denn? Natürlich wird das Leid und das Sterben in der Ukraine nicht dadurch weniger grausam, dass auch in anderen Kriegen gestorben und gelitten wurde. Im Irak, in Libyen, in Afghanistan und auch schon mitten in Europa, als in Belgrad damals Bomben fielen. Jeder dieser Kriege war barbarisch. Und ich hätte mir gewünscht, dass jeder dieser Kriege
zu einem ähnlichen Aufschrei in der Öffentlichkeit geführt hätte, wie wir ihn heute erleben. Und all diese Kriege wurden mit Lügen begonnen. Kein Krieg relativiert die Schrecken eines anderen. Aber wenn diejenigen, die für barbarische Kriege die direkte Verantwortung tragen, und zum Beispiel Herr Biden hat die US-Außenpolitik ja schon seit vielen, vielen Jahren mitgestaltet, wenn die sich jetzt als die Guten inszenieren, dann müssen wir laut widersprechen und wir sollten ihrer Umschreibung der Geschichte nicht auf den Leim gehen. Wir leben heute in einer Welt, in der die atomaren Großmächte in dem, was sie als ihre Einflusssphäre betrachten, im Prinzip fast machen können, was sie wollen, ohne dass ihnen jemand in den Arm fallen kann. Von diesem Recht des Stärkeren haben die Vereinigten Staaten in den letzten 30 Jahren oft genug Gebrauch gemacht. Und Russland tut es ihnen jetzt gleich. Und genau deshalb hatten und haben die Entspannungspolitiker eben doch trotz Putin recht. Es gibt in einer atomar hochgerüsteten Welt keine andere Lösung von Konflikten als gemeinsame Sicherheit, Diplomatie und Verhandlungen. Und zwar ganz egal, wie unsympathisch uns Machthaber sind, ganz egal, wie verurteilenswert ihr Handeln ist. Es gibt nur den Weg. Und auch jetzt bei der Ukraine müssen wir unsere Regierungen auffordern, alles zu tun, wieder diplomatische Kanäle zu öffnen und eine diplomatische Lösung zu finden. Und die kann nur darin bestehen, dass man zumindest einen Schritt weit auf den anderen zugeht. Sonst gibt es ja keine diplomatischen Lösungen. Und Russland hat immer wieder betont, dass die Integration der Streitkräfte der Ukraine in die NATO, und die war ja voll im Gange, die ist ja nicht dadurch aufgehalten worden, dass es keine formale NATO-Mitgliedschaft gab. Es gab über 2000 US-Soldaten in der Ukraine. Es gab jede Menge gemeinsame Manöver. Dass dieses eine rote Linie war, wurde immer wieder artikuliert. Also wenn man eine Verhandlungslösung finden will, muss man in diesem Punkt Kompromisse machen. Und ja, es geht in dem Krieg zunächst einmal vor allem um die Ukraine, um die Menschen in der Ukraine und darum, das Blutvergießen zu beenden. Aber es geht auch um uns. Es geht aktuell auch darum, die Ausweitung dieses Konflikts zu einer militärischen Konfrontation zwischen der NATO und Russland, also zwischen zwei Atommächten, zu verhindern. Auch deshalb haben auch die Regierungen des Westens eine Verantwortung, jetzt eine Lösung zu finden. Und ich halte das für ganz zentral. Denn ein großer Krieg, ein neuer Weltkrieg, das muss um jeden Preis verhindert werden. Soweit für heute. Tja, ich glaube, die Lage belastet und ängstigt uns alle. Ich gebe zu, ich habe seit langem nicht mehr so viel Angst vor Krieg gehabt. Und gerade das sollte uns aber dazu bringen, nicht nur mit Emotio, sondern wirklich auch mit Verstand auf die Situation zu blicken und uns nicht instrumentalisieren zu lassen, sondern wirklich immer zu hinterfragen, wem nützt es, wer tut etwas, warum und wie kommen wir aus dieser gefährlichen Logik jetzt raus. Bis zum nächsten Mal.